Ein Team, oh, mega viel. Ein Team, glaube ich, ja. Hinter dir. Hinter dir, Sharon. Nein. Nein, du Scheiße. Ich Ich hab falsch schon nicht aufgemacht. Bitte. Bro, nimm die Waffe. Er ist abgehauen. Heli, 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 verpissen. Er kommt, er kommt. Ah, die ist abgebaut worden und die Pizza. Ja, mach da immer so, Alter. Schade, habe ich kein Ding mehr. Munition für Raketenwerfer. Oh, da unten. Ja, jetzt ist der mal bei mir platziert. Was sind denn die, Mann? Der Heli, Da unten, wo wir immer hingehen. der Heli kommt gerade wieder. Ja, der Heli kommt. Oh, meinst du, kommt er da an? Ja, wieso fällt nicht überhaupt, Ich Alter? hab getroffen mit der Miete. Der ist am Brennen jetzt. Die sind am Kassieren. Wo ist er? Du bist nicht von ihm kaputt. Er ist rausgeschmissen. Ich hab ihm Achtung, da hinten. Wo wir immer gehen, gell, da sind zwei Stück. Ist er nicht da rausgesprungen bei uns? Weiß nicht. Nein. Bro, da hinten sind zwei. Ja. Einer habe ich. Der andere habe ich. Die sind da runtergegangen. Der ist tot. Achtung, eine Schuss. Ich weiß nicht, von wo. Ja, Alter, ich bin weggesniped, Bro. Probier mal vor. Einfach kein Wort mehr. Ah, du bist unten. Er kommt, er kommt, er kommt. Wo ist er ganz? Wo ist er ganz Nein, unten? nein, nicht ganz unten. Aber er ist, glaube ich, runtergesprungen, kann das sein? Er ist nicht mehr da. Oh, keine Ahnung. Ich kann wieder schieben. 47 Meter ist am Abhauen. Außer der ist noch da hinten dran. Er ist dort hinten noch. Er ist oben. Er ist oben. Wo? Jetzt ist er noch Jetzt ist er Hey, aber Mann, Alter, Pisser. Wo ist er? Ich glaube, er ist Ich glaube, er ist auf dem Dach. Meine einzige Panzerscheibe kaputt gemacht mit der Claymore. Ja, schon gesagt nichts. Nein. Ja. Doch, 32 Kann Meter. keiner. Ja, Welche Seite? Oh, er hat mich. Hol mich. Ah, auf dem Dach, auf dem Dach. Andere Seite. Auf dem Dach, andere Seite. Hey, der darf uns nicht holen. Ist er draußen oder Ist er draußen oder drinnen? Draussen. Bei dir, ja. Ich bin da nie. Wo, da hat überall Glas eben. Bei dir? Ah, bei mir. Da ist er. Schuss, bring ihn um, bring ihn um. Bro, Ey, ich der bin finisht anladen, ich bin mich! anladen. Sorry, Bro. Alter. Hol ich drei für nichts, Alter. Hey, ich hab keine Ahnung, wo der Der ist. ist tot, der ist tot. Der ist tot. Aber Bro, ist der menschlich? Ich hab keine Panzerplatte, gehabt, normal. Mann. Aber ich habe gar nicht gesehen. Ich habe nur gehört, die ganze Zeit auf der Dach rumlaufen. Hast du nicht gesehen von draußen? Ich bin die ganze Zeit rundum gelaufen, oben drauf, nirgends gesehen. Hast du es geschafft? Jetzt läuft auch der Gulag wieder, ja. Jetzt sind wir wieder drin, weißt du? Ich hab Ja. zwei ganz gute Headshots habe ich gegeben. Die sind unten am Fighten, Mann. Ja, ich habe ja gesagt. Sollen wir mitfighten oder sowas? Bro, ich brauche nur schnell eine Waffe, dann komme ich. Ja. Ja, wir können die Waffe holen eigentlich. Kopfgeld Nein. vielleicht wieder, Joe. Ja, mach Bah. Schuh, warte, ich komme. mal. Ich habe einen genommen. Wo ist der Headshot gewesen? Nein, ich kann nicht Die sein. haben auf mich geschossen, ja, aber es sind zwei Teams gewesen eben. Das heißt, jetzt ist nur noch ein Team dort. Mach mal Herzschlag. Ja, warte, er hat auf mich geschossen, er ist drin, er ist drin. Drei Leute, drei Leute, drei Leute. Er steht in der Mitte. Oben. Ja, da hinten. Ja. Genau. Finished. Wow, wieso immer auf mich? Alter, unglaublich. Nein, nein. Und finished auch. Noch einer lebt ja. Er kommt unten, er kommt rein, er kommt rein. Er ist rechts, wo ich gestorben bin. Er ist zurückgerannt. Ist er zurückgerannt? Ja, ein bisschen. Hol mich einen. Ah, warte, bring jetzt auch schon. Es ist genau der mit Kopfgeld, weißt du? Ja. Stirb nicht. Da ist am Abbauen. Beim Fenster ist er. Bei dem Fenster da. Ja, ich weiß nicht. Er hat das Schildgeschütz aufgestellt, Ey, Bro. what the fuck, was ist denn das für einer? Oberes Stockwerk oder unten? Der verdammte Notensohn. Achtung, Bro. Sind die nicht gebracht? Wo ist denn der? Ist der da oben? Ja, ich glaube, er ist von da, er ist da oben. Er ist von da oben geschossen. Weißt du? Ja. Alter, der hat Schild Aber ich glaub, komplett blöd aufgestellt. Ich glaube, da innen ist noch mal einer, Bro. Aha, Paranoia. Die sind da hinten gerannt. Die haben Geist. Die haben Geist. Job oder was? Shop ist Ja, keiner. die müssen da sein. Shop ist keiner. Ich hab's genau gesehen. Ich bin gerade da. Die sind drinnen, die sind Die sind drinnen. Wir sind ja auch drin. Nochmal einer wird hinein. Ein. Wo? Ganz hinten im Flur. Ja, einfach Granat-Dings werfen, Alter, gehalten. An Colt. Ja, gut. Ja, ich glaube schon. Das war's. Ist er hinterm Bett? Ja, ist hinterm Bett. Ah, nein. Einfach hinterm Bett. Haben das ja Ich nicht. glaube. Ja. Ja, also ich. Sind noch drei. Hat da etwas gehabt für mich, eine Platte? Oder was? Ich glaube. Ich höre Schritte, ja. Also ich bin überall, gell? Ich bin unten, nicht raus. Sag jetzt was. Ja. Ah, der ist rauf. Hospital rauf. Der ist bei uns raufgegangen. Wegen meiner Klemme ist losgegangen. Aber nicht einmal Rüstung kaputt gemacht. Den gehen wir nicht angreifen, weil die jagen ihn jetzt mit Präzisionsrüstung. Wo gehen wir? Ich bin mittlerer Stockwerk, glaube ich. Komm zu mir. Gerade bei dem Haus hat es eine Leiter drin. Ja, genau. Ah ja, da. Nachher durchs Fenster. Wir sind recht gut in der Zone eben. Und dann bist du rauf, oder Nein, was? nein, ich bin da im Zimmer. Du kannst eben nicht durchlaufen von da. Ja, eben, das ist das Gute. Die, die über uns sind, die können uns nicht. Zu der Kiste, Bro. Die aber nicht, Bro. Nein, ich meine Gegner. Aber ich da. Ich Ich seh's. will nicht. Komm lieber hier, weg das landet einer. Shit. Die landen eben. Gerade bei der Kiste. Also, bleiben. Die sind eben über uns, aussen sind sie noch. Eben. Dann wenn, dann müssen wir hinten durchgehen. Ah, darum sind Oder sie hinten ja schauen. gegangen, Alter. Die sind sicher in der Zone, Alter. Wenn möglich, Fenster zu. Ich schau mal von hinten, ja. Zone Die ist ist- Sie werden verfolgt. Du wirst gern. Bedrohung tief. Wenn sie kommen, dann jagen sie die da oben. Ja, dann sind sie nicht oben. Ja, es sind nicht unbedingt die. Ah, stimmt. Chillen wir uns einfach, wir sind gut in der Zone. Sagen, wenn ich nicht drin sitze, so. Die sind gestorben, die, die mich jagen. Aber da Geld kann man nicht mehr verbrauchen. Haben wir noch drei Drohnen? Haben wir Drohnen? 40 Haben wir Meter. noch Raketen? Nein, ich habe keine mehr. Ja, auch noch. Ihr könntet halt von da hinten kommen, gell? Da der Flur müssen wir aufpassen. Oh, da vorne links. Ja, da kommt einer. Einer kommt. Einer. Er hat die Wie Tür ist denn du? zugemacht. Er hat die Tür zugemacht. Der Flur ist ganz gefährlich. Haben Sie eine Panzerplatte für mich? Ich höre Schritt. Da. Sind sie hinter der Tür, Joe? Ja, hinter der Ja. Tür dort. Flur entlang. Tschu. Ja. Da. Einen getroffen, Panzer kaputt gemacht. K.O. Chill. Chill, chill, Oh, chill, chill, Baba. chill. Sollen wir pushen? Pushen wir, komm. Push. Ja, Pushen er wir, ja, schaut. der Kill weht ja, Alter. Er hat ihn wiederbelebt. Mann, schön anstrengend. Ja, von innen. Ja, sie sind am Anfang. Ah ja, ich sehe sie. Achtung. Nein! Ding ist der, ich habe ihn gekillt. Ich habe ihn wieder geholt, K.O. geholt. Nimm, nimm. Liebst du, liebst Ich du. habe beide genommen. Oder der dritte, weiß ich nicht, wo der ist. Die haben einfach keine Panzerplatte mehr. Ah doch, Brauch keine mehr. doch, die haben. Hat's noch für mich? Nein. Ich geb. Einer müsste noch da sein, aber. Gehen wir wieder zu unserem Haus. Vielleicht hat er Raketen. Ah, dort ist einer! Auf der Endplatte. Wo? Dort hinten. Wenn du mit dir Rüstung kaputt machst. Hanen, Hanen. Ich schaue Klasse, auf die klasse. falsche Seite. Wo ich hab gedacht, da bist du. Es hat neben mir gewesen, Mann. Hat er Patronen? Nein. Doch, Gebt schnell eine Drohne. Ante mach. Mach. Und uns jetzt noch einen. Der hat auch keine Panzerscheiben mehr gehabt, Mann, der verdammte Nutte so. Gehen wir wieder zu uns über. Komm mit mir. Nein, Bro, wir können nicht mehr. Komm, komm, Gehen wir ins andere. Ja, komm da, wieder rüber. Die Scheiben. Hinter dir! Hinten. Ah, der wo, Mann? Hast du ihn? Wo Er hat sich geschossen? verpisst. Das kann nicht sein. Mit dem Lift. Bro, komm Geh weg holen. dort, geh weg. Holen. Geh weg hinter das Bett. Geh runter. Bleib stehen. Sorry. Sie kommen. Sie kommen. Machen Drohne. Ich hab doch erst gerade eine gemacht. Ja, er kommt von da, Ja, aber von scheißegal. dem, von wo wir gekommen sind. Er ist in dem Räumchen. Ich habe nur eine Panzerplatte. Ist er da in dem Räumchen schon? Ja, nicht da innen. Da unten einfach. Unten. Chillet. Wir müssen jetzt Schaut da vom rauffahren. Gang. Ich hab keine Panzerplatte, ja. Kommt da rüber. Tschu, Ich komm. bin oben raufgekommen, von der Leiter. Ja, wir können immer noch schiessen. Haben wir noch eine Drohne? Nur noch eine, oder? Ja, ich habe noch eine. Ich habe noch Da ist eine. eine Treppe, die könnte raufkommen. Ja, schiessen, schiessen. Sie sind beim Shop. Ja, Rakete, Rakete, Rakete. Da unten. Im Ecke, im Ecke, im Ecke. Ich krieg sie nicht, obwohl ich voll mache. Jetzt ist er stark. Klasse. Die Rakete nützt nichts auf der Zeit. Oder links, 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 links. über uns ins Grabau schiessen, ne? Über uns hin. Da oben. Wir müssen nachher Die müssen da eh runter, weg wir müssen dort. nachher Ich bleib bis am Schluss. da. Genau unter uns hat's Ohne Leute. Gas. Genau unter uns sind's. Ja, und über uns auch sind's Raketen am Oh. Abwerfen. Chill jetzt, chill jetzt. Dings, Zone, Zone, Zone. Was Aber ist bleibt denn noch- da los? Bleibt noch ein bisschen drin, bleibt noch ein bisschen drin. Die Frage ist, wo ist dein, Ah, nee. Alter? Warte, bis sie runterspringen. Okay, sie sind genau über uns. Bro, ich kann. Egal. Wir müssen raus, oder? Die sind eben genau über uns. Nein, unter uns. Nein, da ist einer. Einer. Du machst bitte. Einer habe ich. Nein. Nein! Er Zu wird- oben. Bleib oben, Toni. Das war's. Ich bin gestorben. Hä? Wo lebt denn noch einer? Jawohl! Die gute das Die gute das Kill! Bro, ich hab sehr Was Zeit gehabt. ist denn da? Oh Mann, Ein riesen Ein riesen Rudi, Alter! Ah, was? Neun, Bro, neun. Am Schluss habe ich Selbstheilung gemacht und habe die anderen gefinisht. Ich habe nie gecheckt. Einfach fünf. In Dem Fall eine Zone, der umgebracht am Aber Schluss, ich habe Mann. nicht gecheckt, wo das ist. Nein. Ist der vielleicht noch liegen, sie haben eine Selbstheilung gemacht. Der ist bei dir gewesen? Aber die haben nicht gefinisht. Ja, das ist. Echt, ich habe nicht mehr gecheckt. Bro, Mann. Nur noch solche Runden. Aber am Schluss habe ich gut geholt, Mann. Ich Glück gehabt, dass es lustig war, dass wir den Kern haben. Ja. Bro, Toni seine beste Runde. Ja, Mann. Voll am Freuen gewesen, jedem Kind voll am Freuen. Einer hat da wiederbelebt, ich hab 6 gehabt oder 7 sogar, Mann. Baba, 9 Stück habe ich geholt.